YouTube, was geht ab? Back again mit einer Reaction. Heute World's Cheapest versus Most Expensive First Class Flight. World's Cheapest haben wir 299 Dollars gegen 28.000 Dollar. Digga, wer für 28.000 Dollar fliegt, ne? Der hat was geschafft in seinem Leben. Ich auf jeden Fall nicht. Today we're comparing the world's cheapest first-class airplane seat of $299 with one of the world's most expensive of $28,000 to see which comes at the better value. Okay, so this is officially the craziest experience of my life, right? Vor allem, was kannst du bekommen, dass man 28.000 Dollar bezahlt? Wir sind oft geflogen. Ja, Bro, wir sind oft geflogen. Wir sind schon mit verschiedenen Airlines geflogen, deswegen können wir das jetzt auch gut vergleichen und checken mal. Right now we're boarding the $299 first-class airplane seat that is supposedly the best deal in the world, with having meal service created by a chef, and this is literally just to start with, later comparing a $28,000 seat, which has $1,000 meals and ridiculous free amenities. And to see how these airplane seats compare, we have 5 different ratings to see how they score out of 50. Okay, Sitz und Kabine. Oh, warte mal, was ist denn hier los, mal aus? Amenities sind, genau, Food and Drinks, Service, Overall Value to Price. Ich sag mal so, 299, wenn da ein bisschen was Nices dabei ist, kannst du gar nichts sagen. Du findest, fliegt man einen Flug für 299. Das ist schon oft Struggle. Side by side. So ladies and gentlemen, welcome Und es ist to our First Class. suite. And I say suite because, ladies and gentlemen, just take a look at this door. And although this is the world's cheapest first class, the size of this suite is surprisingly one of the biggest out of any airline, with having an absolutely massive amount of space on this large shelf slash armrest that literally could fit not one but 2 other people. Now, this Okay, mein Size wäre halt nur eine Person, ne? Aber der Bruder ist etwas schmäler als wir. suite is freaking massive, but what really impresses me is all the things they've packed in here. Like, there's not 1, not 2, but 3 different plugs, 2 different cell phone holders, a water bottle holder, a giant cubby where you can literally fit anything you want, and then an absolutely epic amenity kit of free stuff with anything from a collagen creamer to a repair cream, breath spray, which is really minty, a coconut hand wipe, and some matcha tea. For $299, I am freaking impressed. And we haven't even 7 aus 10. Was willst du mehr, Bro? 300 Euro Flight. Du hast Platz, dass ein Amito da Platz hat. Digga, Bro, wie war das? Ich und Mölle fliegen in die Türkei. Bruder, wir waren siamesisch. Abgesehen davon, meine Beine sind abgestorben. Mein Sack war voll eingeklemmt. 0 Beinfreiheit. 0. Digga, weißt du, was bei mir passiert? Guck mal. Ihr hockt in einem Flugzeug. Ihr macht den hier. So. Batz. Tisch. Ich esse. Weißt du, was bei mir passiert? Das ist mein Bauch. Batz. Ich krieg nicht mal den Tisch runter. Dann habe ich Glück gehabt, der Tisch war so. Okay, der war so. Dann klappst du den einmal auf und noch ein zweites Mal. Da habe ich den so aufgeklappt. Ich hatte einen halben Tisch, halbes Tablett war auf meinem Bauch, dass ich irgendwie essen konnte. Da gibt sie, Bro, wenn ich das haben würde, ne? Bruder, 10 out of 10. Straight away. even checked out one of the best features of the seat yet. Bro, ehrlich jetzt, wenn ich irgendwo hinfliege, ne, Shoutout kurz an Emirates, weil das war für mich der geilste Flug. Ich war nicht eingeklemmt, dann konnte man die Lehnen hoch und runter machen, das kommt man bei so Billigfliegern auch nicht. Digga, ich war stick da drin, Digga. Ich war komplett drin. Dann, wenn du ein bisschen Beinfreiheit hast, auch geil. Mehr brauchst du nicht. Platz links und rechts und Beinfreiheit. Okay, now this might sound crazy, but although this is one of the cheapest first-class seats, it's also deemed one of the most advanced by being literally named the throne seat. Being able to control the cushion of your seat. Okay, du kannst richtige Relax-Position hast du da. Du hast eine Bettfunktion, Massagefunktion, Bro. $300, du musst dir überlegen, super Service. Bro, $300. Was sind das? 250 Euro oder so? Letztes Jahr nach Portugal mehr bezahlt. So gefühlt, weißt du schon? Nee, nicht gefühlt, ich habe mehr bezahlt. Und es war ein Regular Seat, da habe ich die Lehne hochgemacht und war halt auf dem anderen Sitz noch drauf.
seat with being more bulkier or softer. Also, there's 3 different types of features, of 1 being the relax feature, 2 the bed feature, and 3 the takeoff and land-in feature. Also, you can of course just adjust it to whatever you want by moving the leg rest and the lumbar. Now, they also have something that I've never seen on the airplane seat before, of a massage feature. It's literally like one of those fancy massage chairs. Now, in terms of the legroom, it's also insane, with being able to pretty much be able to fit another person down there, and oh my god, what's that? And then Also das mit den Personen lassen wir mal aus, ne? Weil der Bruder hat anscheinend eine Size, der passt überall doppelt und dreifach rein. things are just made smartly. Like, for example, if you go right here, you take your table from literally a place hidden in the seat, which we'll use for our meal later, that I hear is literally curated by a chef. How is this so cheap? Ja, sieht ein bisschen dry aus, nicht so juicy und moosey. Okay, now unlike most first classes, you don't get 1 meal, but you get 3. So you have 5 different options of meals here, and you just circle the 3 that you want. Okay, cherries, black pepper syrup, hand-dipped ricotta, almonds and honey, smoked salmon, creme fraiche, capers, pickled onions, oat pancakes, farm egg. Digga, ich will da hinfliegen, was ist da los? And in terms of drinks, it's also insane with having their coffee being made from a famous New York coffee shop, and of course with many varieties of cocktails and wine. Warte mal, sag mir nicht, dass das im Preis inbegriffen ist. Boah, ich würde ans Ende der Welt fliegen, würde Dulli ankommen, aber es wäre nice. Can I get you anything to drink? Is it too early to order? The brew? Yeah, there's plenty of time to drink all the moments. Okay, so ladies and gentlemen, welcome to the absolutely massive. Okay, das sind die Oat Pancakes. Salmon ist für meinen Geschmack zu wenig. Aber, kannst du da nicht öfter bestellen? Boah, ich würde den ganzen Flug essen einfach. Dann die Tart, okay. Muss schon nice sein, um mir zu gefallen, aber ganz ehrlich. Flugzeug essen, Bro. Ich bin schon eher in dir geflogen, da hast du die Konsistenz noch nicht mal gecheckt, was da war. Meal with 3 different plates in front of us, with the first being the farm egg tart, Okay, which sieht is schon made with nice heaps aus. and heaps of spinach and goat cheese. Next, the beautiful smoked salmon with creme fraiche and capers, and lastly the oat pancakes with caramelized bananas. And honestly, just taking a look at all this, it's solid. Definitely not the most luxurious meal, but I can definitely see influence from a chef, and overall is absolutely amazing for an airplane seat. Okay, weiß nicht, was er jetzt noch alles gab. Der hat sich jetzt halt auch nicht die geilsten Sachen so ausgesucht, mäßig, ne? Aber 7 von 10 war schon realistisch, finde ich. Weil, also 10 von 10 Essen ist schon. Das muss dann schon von meiner Hand gemacht sein. Okay, now bed is made, and as always, I am not witnessing. You see, midway through the flight, this plane transforms into literally the coolest movie theater I've ever seen, with having this blue light everywhere and with a huge selection of different things to watch, from live TV to movies to TV shows to the radio to even JetBlue experiences. So of course we have the movie on, but we're also getting a massage at the same time, and I gotta say, this is truly one of the best affordable luxury experiences in the world. And we're Er ist halt schon sau fresh, ne? Sieht so weit aus. Ja, safe, guck mal. Du liegst da drin, du chillst, du guckst einen Film. Ey, was willst du mehr? Und das ist ja nicht der $300 ist ja nicht der Upgrade-Preis, sondern der Flug hat einfach nur $300 gekostet. literally just getting started this. I hear this $28,000 first class airplane seat is literally not only one of the most luxurious experiences on an airplane, but in the entire world. Hey, how's it going? How are you doing today, sir? Good. Yeah. I'll take you to your seat. Thank you. They're risky, right? Yes. Das ist halt dann wieder Next Level, ne? Guck mal, während Covid war das wahrscheinlich completely dressed. I'll take you to your seat. Bro, wir reden immer noch von 28 Ks, Digga. Perfect. Thanks so much. You're welcome. Good morning. Welcome. Hey. How are you today? Oh wow, what do you have here? You're giving gifts out here. This is amazing. Okay, so welcome to a place where I Okay, Etihad ist es auf jeden Fall. Hat man jetzt gerade eben gesehen bei der jungen Dame. literally feel like royalty of the $28,000 airplane seat. And I say royalty because everything follows that same 5-star hotel feel. Like
We have a beautiful glass of champagne, but then when you go over here, we have a chilled minibar to anything from sodas to water, and it's so cool, but you stick your hand in there and it's chilled, like it's... Okay, Digga, das ist schon Next Level, das ist schon Next Level. Kriegst kleinen Snackbar, ein Champagne und hast einfach unter deiner Armbar eine Minibar, was mich jedes Mal aufregt ist. Ich bin noch nie First Class geflogen, aber bei den normalen Fliegen, ich muss immer 800, da kennt ihr diesen scheiß Service-Knopf? Du drückst ihn, da geht dann so eine Lampe aus, dauert 18 Stunden gefühlt, bis da jemand kommt. Dann, ich hätte gerne eine Sprite, kriegst dann so eine kleine 0,2 Dose, bis die weg ist, Bro, habe ich die schon leer gesippt. Manchmal sind die korrekt, weil ich sage dann direkt so, ey, wenn ich Durst habe, habe ich Durst, kannst du mir direkt 3, 4 geben. Manchmal sind die korrekt. Ekelhaft wird's, wenn du in so Kleinfliegern bist, also so Kurzstrecken, musst du die Kacke ja auch noch bezahlen. Dann, nehmt euch ein Beispiel an mir, geht jetzt zu Duty Free, dann zahlt ihr dann, keine Ahnung, für eine Cola 3 Euro, aber im Flugzeug zahlst du dann 4. Literally a refrigerator at your seat. And then the more practical things, with here having your own personal closet, and definitely can't fit another person in there, but definitely a few pieces of clothing. Of course, we have literally the biggest TV out of any airplane, with an absolutely enormous selection of entertainment options of not only movies and TV shows, but literal games and even a seat-to-seat chat. Now, the size of this suite is literally insane, with having, like, I guess you would call it a lounge area of this massive ottoman that Und da passe ich sogar hin. doubles as a second seat, or a place where you can invite somebody over to have a drink with you. Now, although being absolutely massive suite, it's also insanely well designed, with under the ottoman having the most efficient storage space possible, to also just having these secret compartments of different storage spaces, to also an insanely large space, and I don't know what you really put in here, but it fits like half of your arm, to what can only be described as the most epic armrest of all time. That when you lift up, there's different things inside of it. For example, over here, there's plugs and an HDMI cable where you can plug in your game system. And then over here, you literally have the biggest tray table of any air. Was? Du kannst da deine PlayStation Connection? Hallo Lou! Du kannst deine fucking PlayStation mitnehmen und kannst da einfach zocken. Gut, ja doch, Digga, sick, schon sick. Und da war jetzt ein Platz für einen zweiten Ding, und wenn ich irgendwann mal, Etihad war das, ne? Etihad flieg, versuche ich durch die First Class zu laufen, klopf bei den Dingen, ey, habt ihr Lust zu chillen, um einfach mal da so ein bisschen die Experience zu genießen. Und diese Chat-to-Seat Option, die hat man auch bei Emirates. Also bei Emirates weiß ich noch, wo wir nach Dubai geflogen sind und ihr wart eine Reihe vor mir und wir haben gegeneinander Backgammon und so zocken können. Also das von Emirates, wie heißt es, ICE? Keine Ahnung, was ausgeschrieben ist, auf jeden Fall ist es deren Entertainment-System und das ist sehr, sehr fresh. Also das war auch sehr, sehr fresh. Und das war ja also normale Class. Airline, and I don't know why, but I find it so cool that it can go back. Guck mal, und das ist auch nice. Du kannst den hier hin machen, den Tisch, für normale Leute wie den. Du kannst den aber auch da hinten hin machen, für so Leute wie mich, damit ich auch Platz habe zum Essen. Ich hatte da gewonnen, nicht du. Brauchst jetzt nicht zu lügen. And forth, like this tray table has some range, which, as you see later, is going to have literally the top-rated airplane food by a literal chef on board. Ooh. Give me the chocolate. You know, the thing that takes this suite up to the next level is the most expensive seat I've ever seen on an airplane. That not only is 100% leather, but literally is the cushion of your dreams. With being able to control this cushion in multiple ways, and also not to mention this seat could literally fit 2 people. With being absolutely massive, and also the length is absolutely ridiculous. With my feet not even being close to the end of the footrest. Also, this seat has a ridiculous amount of features of course, the main seating position, but also you can move the frickin' ottoman back and forth. Okay, das ist schon sehr, sehr geisteskrank. Bock mit Plays im Handgepäck, weißt du, kurz bevor wir raus sind, wolltest im Flieger bleiben und weiterzocken, ja, weil ich gewonnen hatte. Ja, Digga, nimmst die Plays halt kurz ins Handgepäck und dann gib ihm. Oder ich meine, wenn du es drauf hast, einen Flug für $28.000 zu buchen und du unbedingt zocken willst, dann kaufst du dir am Flughafen eine Playsee, Digga. So wie oder du rufst ich schwöre dir, wenn du bei Etihad fliegst und diese First Class fliegst und rufst an und sagst, ey, mach mir mal ein Upgrade, kauf mir mal eine Playstation und connecte die mal, dass wenn ich in meinem
an meinem Sitz bin, dass ich zocken kann, ich schwöre dir, die machen das. Wette ich mit dir. Even put a do not disturb sign on your door. This suite is one of the most luxurious I've ever seen. And we haven't even seen the $1,000 amenities yet. Hat er jetzt schon alles 10 von 10 gerankt oder was? It's one of the most luxurious I've ever seen. Das ist ja, was ist denn das, Mann? Du hast ja bis jetzt nur das hier gesehen. Oh, sorry. Nee. Da ist noch gar nichts drin. Haha. We haven't even seen the $1,000 amenities yet. Beruhig dich. Ich hab mich vertan. Okay, now probably the craziest thing about this suite is the ridiculously expensive amenities that you get with it. Like, you don't get one amenity kit, you don't get two, you don't get three, but 4 different types of amenity kits. Like, for example, in amenity kit number 1, Okay, what's you that have then? a massive shopping bag of designer pajamas that retails them at close to $200. Next, we have the amenity. Da würde ich mal gerne wissen, sind die Average Size, wenn da jetzt ein Big Boy kommt, so wie ich, und die kommen da, oh, sie sind ein bisschen größer, wollen sie 2XL? Nein, das reicht nicht. Immer die, kommst du in ein Hotel? Ich so, ja, habt ihr auch große Bademäntel? Ja, wir haben 2XL. Soll ich mir mit dem Oberarm binden oder was? Amenity kit where the handbag cost literally $500. Guck mal, spart, behaltet den Handbag. Macht den Flug billiger, Digga. Was willst du mit dem Handbag? Itself with products inside of different bathroom essentials that are literally the most expensive I've ever seen, of a $200 bottle of cologne, and then things I didn't even know could be expensive, of shampoo that cost $55. Das brauchst du halt nicht, Bro. Weißt du, ich meine? Shampoo und so für 60 Euro. Mach das doch weg. Okay, Flug kostet wahrscheinlich immer noch 25.000. Aber das sind so Sachen, die brauchst du ja nicht. Weil du... So, für was? In amenity bag number 3, we of course have the noise canceling headphones that are some of the highest quality headphones I've ever seen on an airplane. And then in amenity bag number 4, we of course have the travel wellness essentials. So this is honestly one of the craziest experiences of my life. Ich kann mir nicht vorstellen, dass da irgendwo unter 10 Punkte gibt. Allein wie krank das schon aussieht. And I believe the chef has just started cooking. Ja, okay, außer Preis halt. Der Preis ist, egal was du bekommst, Digga, 28.000 ist halt full neigelangt. Okay. Now Etihad has something that no other airline that I've ever been on has. Of a chef on board the flight. This is not a Was? flight attendant. Their literal job is to cook Michelin star quality meals for those in first class. And on top of that, the menu has literally won awards with them saying their goal is to become a 5-star restaurant in the sky. Oh wow. Was laberst du, Digga? Das ist ja geil. Ja, kein Wunder, dass dann... Guck mal, Kevin allein zu Hause. Dass es so krank schmeckt, wenn die das da frisch zubereitet. Weil normalerweise ist, egal wie lecker das ist, ne? Unten zubereitet, oben aufgewärmt. Oh my gosh, that's You amazing. have egg yolk, egg white, Okay. sour cream, Wow. onion, parsley, bellini, and the caviar. Oh my gosh. Gentlemen, welcome to our first course, and yes, that is an entire can of caviar. So you take a bellini, you take your tiny spoon, put a little bit of cream on top, then take your chilled caviar spoon and coat the bellini with caviar. So sitting here eating caviar, watching Home Alone in the summer, this is without a doubt a dream come true. And this is only the first course. Okay, guck mal. Aqua di Parma knallt auch krank. Kenn ich noch nicht mal. Guck mal jetzt. Dekadenz ist schon auf einem anderen Level. Aber ich habe jetzt noch nie so richtig teuren Kaviar gegessen, ne? Aber ich habe schon Kaviar gegessen, dann so eine Dose. Ja gut, das ist wahrscheinlich immer noch billiger Kaviar, aber die hat über 100 Euro gekostet. Keine Ahnung, 160 Euro oder so. Und Bro, schmeckt mir nicht. Es schmeckt mir nicht. Dann kamen diese Experten links auf deine Hand, auf deinen, wie heißt das, Digga, Handballen ist ja in, diesen Handwinkel, Bro, machst auf den Buttertoast, es bockt nicht. Tirolese würde mehr knallen. Ja, meiner Meinung nach ja. Wenn ich dann ein geiles Brötchen habe, was so richtig nice, crispy, soft ist, mit einer brutalen Butter und einer geilen, irgendeinem geilen Belag, so aufschnittmäßig, Digga, bin ich zufrieden. Ich mag Kaviar nicht. Und diese Leute, die dir dann einreden, dass Kaviar das geilste der Welt ist, dann habe ich halt einen verkackten Geschmack, aber mir schmeckt es zero. Digga, es erinnert mich ein bisschen an Bubble Tea. Yeah, sorry. Okay, also Brot mit Olivenöl, Balsamico, gibt nichts Besseres.
Da würde ich auch tanzen. It's perfect, yeah. I think it'll go great with the steak. Now, I was blown away by the first course of the cafe, but never did I think the second course would take things to a whole new level. In front of us is literally the most beautiful steak I've ever seen on an airplane. With not only being a beautiful presentation, but also the chef managed to... Okay, was ist mir zu raw? Was seid ihr? Ich bin, Digga, Medium, ist auch okay. Manchmal, aber manchmal Medium well. Ist halt teuer und Luxus, ja, teuer, Luxus, fertig. Aber halt so übertrieben, Mann. Medium? Ja, Medium geht immer. Wenn es ein geiles Stück Fleisch ist, geht Medium immer. Aber ich esse lieber Medium well, weil du nicht immer dieses geile Fleisch hast. to cook this perfectly medium rare that literally resembles a steak. This is also on the side we have beautiful too raw vegetables for and me. a wine paired perfectly with the dish. I've had a lot of steaks in my life. That one, it literally could have been in a steakhouse. We're living the good life right here. Oh, sieht geil aus. Wer ist Typ Käseplatte? Wer hat Bock nach dem Essen mal... Ich bin nicht oft und ich habe auch oft genug schon schlechte Käseplatten gegessen, was mich dann auch immer abfuckt. Mölle, wenn du es noch weißt, Amsterdam am Bahnhof, hinterm Bahnhof ist so ein riesen Hochhaus. Und da kannst du oben, das ist wie so nicht richtige Rooftop, aber schon so Rooftop-mäßig, kannst du aus dem Fenster gucken. Genau, da oben. Mit dem Tee und so. Das ist hinterm Bahnhof, wenn du in Amsterdam seid, checkt es aus. Da waren wir. Es ist ein bisschen teurer. Ja, klar, es ist Amsterdam. Aber ich schwöre euch, das Essen dort. Boah. Und da hatte ich die beste Käseplatte meines Lebens. Wenn es die überall geben wird, würde ich mir die überall reinziehen, ehrlich. Okay. Die sieht jetzt nicht so besonders aus. We started eating an hour and a half ago and we're only on the fourth course. And sitting in front of us is course number 4. Which Das is sieht an sexy absolutely aus, Mann. magnificent looking passion fruit cake that literally looks like it was made in a Michelin star restaurant. And of course, straight from the chef recommendation, it's paired with a 25-year-old dessert wine. Alright, this is officially the best day of my life. Bruder, das ist einfach im Bett, Janni. Also für mich war es schwierig. Ich würde wahrscheinlich so halb hier drauf liegen, weil ich bestimmt mal hin und her roll. Aber es ist so chillig, Mann. Es sieht so geil aus. Sweet Dreams. Ladies and gentlemen, I was just in the bathroom and I came back to find my bed. They left me like a little good night's sleep. And this is, without a doubt, the best airplane bed I've ever seen, with not one, but 2 pillows, a mattress and comforter, and something that's really cool is there's actually no shades here, as you can turn up and down the brightness at all times on the windows. I don't necessarily want to sleep because I want to soak up every single moment of this, but at the same time, the bed is really freaking comfy. Crazy, man. What's insanely cool about this place is you can eat at any time, and you can order as much as you want. Boah, okay, dann ist es sick. Dann ist es richtig geil. Ich würde trotzdem niemals den Preis zahlen. Und da ist der Para nicht da. Aber das ist halt geil. Du kannst jederzeit bestellen, kriegst jederzeit geiles, frisches Essen zubereitet. Bro, ich würde den ganzen Flug essen und sippen. So right now, it's breakfast time. What have you brought for me here? I didn't know you guys were bringing the second plate. This is beautiful here. This is amazing. When I ordered the breakfast, I had no idea they were going to bring me 2 full platters. Like, and here we have the hot food of the omelet, sausages, beautiful looking mushrooms, spinach, and the most fancy looking hash brown I've ever seen. And over here we have the beautiful pastries of the pain au chocolat, the croissant, and muffins. So this is officially the most epic breakfast I've ever had. And as we started to descend, I gotta say, this was the best airplane experience. Oder wenn ich überlege, wo wir nach Kuba geflogen sind. Was haben wir da zum Frühstück bekommen? Diese Sandwiches oder nicht? In diesen Plastiktüten, diese Sandwiches. Bro, das war ein 11 Stunden Flug. Und ich habe mir noch vorher Snacks mitgenommen, weil ich dachte, ey, mir reicht das Essen eh nicht. Und dann haben wir Abendessen gehabt, dann habe ich auch lang gepennt und dann Frühstück. Bruder, kriegst du so ein Sandwich, sagst du, ich so, ey, kann ich vielleicht noch eins haben? So, guck mich an, kleiner, zierlicher Junge, braucht was zu essen. Und die hat mir noch eins gegeben, aufgeregt, weiß ich noch, aber es war trotzdem zu wenig. Es hat mir nicht gereicht und es war auch nicht geil. Es war einfach nur so reingestopft, Hauptsache ich hab was im Magen und es geht weiter. Experience of my life. However, the $299 ticket is literally the best valued luxury experience I've ever seen.
I'd like to do both of them again. Also ich sag's nur so. Es war alles geisteskrank, da brauchen wir nicht drüber zu reden. 28 fucking 1000. Natürlich würde ich es gerne mal machen. Ich gönne es euch auch jedem. Jeder will, glaube ich, einfach mal. Aber also es wird sehr unrealistisch, dass greift nach den Sternen eines Tages jeder von uns fliegt in so einem 28.000 Dollar Flug. Was sind das? 25.000 Euro oder so? Ich gönne sie jedem. Soll jeder zocken. Ach, zocken sage ich. Soll jeder damit fliegen. Sieht geil aus. Ist auch alles geil. Ja, der Preis ist zu viel. Dann nehme ich lieber das 300 $ Ticket und habe trotzdem noch ein geiles Meal. Zahle dann vielleicht schon ein 20, 30er mehr und esse dann zweimal. Peace.